Hello. Piu. Wuhu! Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin und das ist Andrea. Hallo zusammen. Sie ist offizielle Fahnenschwingerin beim eidgenössischen Schwingfest. Wir spielen heute zusammen Gang Beasts. Wir spielen es folgendermaßen: Pro Stage hat jeder drei Leben und wenn man drei Stages gewonnen hat, dann haben wir gesamthaft gewonnen und ist der König von. Für die, die das Spiel nicht kennen, ich bin rot, die Andrea ist blau. Hey, nein, nein, nein! Oh, ich muss mich heben. Ich heb mich noch, du bist mich nicht losgeworden. Nein! Okay, ich habe noch zwei Leben. Ja, du musst gar nicht lachen, du gehst schon auch noch runter. Wieso bin immer ich mit dem Rücken zum Abgrund? Nein! Lass jetzt einfach los, du hast verloren. Nein. Nie. Lass jetzt los! Ah, Nein, nein, yes! Komm weg mit dir! Nein, lass los, lass los! Nein, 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 Andrea. Wie hoch kannst du da noch raufklettern? Was machst du? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, wie kannst du mich so hochklüpfen? Nein! Nein, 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 nein. Ah, fick. Was passiert jetzt? Nein! Oh, fuck, das ist knapp. Oh! Nein! Oh, du hast mich gerettet. Nein! Okay, das Level könnte relativ sick werden. Ich habe keine Ahnung, wo man was macht. Wow! Nein, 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 nein! Tschüss! Oh, was? Wie machst du das? Ich pack dich, ich klüpf dich und ich schmeiß dich. Oh, jetzt wärst du fast raus. Das Problem ist, wenn du das Timing falsch setzt, In dann your gehst du selber face. runter, weißt du? Wow. Nein, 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 nein. Tschüss, Andi. So einfach, ich kann sogar einmal selbst mal machen. Einmal du gewonnen, einmal ich. Wow, was für geile Drops. Du hast mich fast gekillt. Schau mal. Da, schau jetzt. Du musst gar nicht. Nein, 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 fuck! Ich hab's versaut, weil ich arrogant geworden bin. Diesmal schmeißt sie wirklich hier in eins von diesen Turbinen rein. Komm da hin! Komm da hin! Spring, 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 spring. Spring, spring, spring. Oh nein, nein, nein! Das Geile ist, du hast dich an der Dings. Jetzt komm mal da an, was machst du? Schau, ich könnte dich auch theoretisch einfach hier drüber ausschießen. Oh! Nein, tschüss Andrea, tschüss! 2, 1. Ich hure Double. Messi, du Nein, hast mich nein, gerade gerettet. Was machst du? Ah, schau da. Faust kannst du haben. Oh, das ist denn fies. Wow! Ich hure Double! Kick dich ab, wenn du am Boden bist, schütten wir noch rein. Wow! Wieso bin ich so aufgelauncht? Schau mal, Andi. Nein, ich hure Double, ich wollte so wegbouncen. Komm jetzt, Martin, du kannst nicht runterfallen. Du kannst nicht runter. Ah! 2-2. Jetzt! Oh, was? Nein. Tschüss! Schmeißen wir die Andrea wieder mal über die Böschung. Tschüss, Andi. Nein! Oh, fuck. Ich hätte jetzt gewonnen, 3:2. Jetzt spielen wir halt auf 5, oder? Was läuft denn Oh, unter der nein, Turbine? What the fuck? Alte, alte, alte! Schmeiß dich mal. Nein, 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 nein! Ja, fuck, ich glaube, das könnte es unentschieden geben. Okay, da oben. Nein, jetzt fangen wir wieder an zu fliegen. Diesmal gehst du zuerst hier rein. Komm, tschüss, Andi. Nein, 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 nein! Wir sind zu blöd! Komm. Nein! Ich lebe noch. Ich lebe noch. Nein! Okay, das ist ganz ein krankes Level. Ah, schau jetzt. Ha? Oh, jetzt geht's los, jetzt geht's Schlägerei. Uhuhu. Aber ich gehe die einfach runter. Hey. Tschüss! Wie? Nein! Ja, okay, aber. Fuck, zu dumm! Oh. Lass los! Lass jetzt los! Nein. Lass jetzt los, Andrea! Nein, woran hast du dich? Halt im Bein! Lass jetzt los, endlich! Gang jetzt endlich tot! Ich kann dich nicht einmal kicken, weißt du? Ja, dann prügle dich halt kaputt. Wenn du so dumm tust. Tschüss! The Final Battle. Wir sind 4:4. Wir sind 4:4. Ich fahre im Fall hier lieber einfach ein bisschen um. Nein, wirklich jetzt, ohne Scheiß. Das ist doch ein verdammter Witz. Nein, jetzt hör mal auf mich immer. Fuck! Okay, du hast theoretisch gewonnen. Aber ich bin dafür, dass wir wie immer noch eine Special Battle einbauen. Da geht Shit runter. Da gehen Regenwürm-Dildo-Teiles runter. Oh. Oh. Also ich bin schwer dafür, dass wer das gewinnt, der gewinnt alles. Nein! Nein! Yeah, ich hab gewonnen! Jetzt ist 5-5 und wer das jetzt gewinnt, der hat für immer und ewig gewonnen in diesem Spiel. Und da geht es nicht darum, wer schneller in die Runde kann rennen kann. Komm da hin. Tschüss! Nein, sie hat sich wieder. Dann bringe ich mich lieber noch selber um, ganz ehrlich. Meinst du, kannst... Oh. What? What? Was ist schon da passiert? Okay. Nein. Du hast gewonnen. Oder wir machen jetzt hier noch ein Match. Noch eins. Da geht es um alles. Kannst du dich jetzt beruhigen, bitte? Machst mit. Hier. 1 gegen 1. Gib mir jetzt die Hand. Sonst zählt es nicht. Also gut. Jetzt gesehen, ich habe noch nicht verloren. Warte schnell, warte. Und jetzt zählt es. Was warte schnell? Ich bin so schlecht. Nein! So schlecht bin ich eben auch nicht. Nein, nein, nein. So, jetzt hab ich. Nein! Wenn ich die loslasse, dann ist es vorbei. Ich darf einfach nicht loslassen. Fuck it. Was? Wieso? Nein, also das ist unfair. Ja, du hast vorher auch mal gewonnen. Finish him. Jetzt machen wir hier in diesem Level. Ist wirklich der Letzte. Und wer das gewinnt, hat gewonnen. Okay? Ist gut. Und keine so unfairen Tricks mehr. Nein! Wir sind super. Wir sind die Besten in diesem Game. Okay, dann halt nicht in diesem Level. Das ist doch das perfekte Level, um nochmal ein Match bis aufs blutige, brennende Ende zu machen, oder? Hör jetzt auf, dich an Zeug zu heben. Da, geh jetzt hier rein. Bam! Wow! Wow! Verdammt! Wieso sterben wir immer gemeinsam in diesen Levels? Wieso bin ich fast tot? Wenigstens sind wir beide gestorben. Ich glaube, wir schaffen es am Schluss nicht, das zu entscheiden, wenn wir die ganze Zeit beide sterben. Was ist das denn? Bruh. Okay, also da drauf wird sich's jetzt ja wohl entscheiden. Ich bin versteckt. Ja, okay, also gut. Voll zerfleddert. Verdammt! Ich finde die detaillierte Darstellung von der Wüste so markant schön. Ja, jetzt sind sie weit auseinander. Aber ich nehme an, die kommen teilweise auch... Oh. Tschüss, Andi. Nein! Ich hure Tobel! Also, der Gönder, du hast gewonnen. Wie jedes Mal irgendwie, das regt mich langsam auf. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Ciao! Tschüss! So, Versuch Nummer 800. Yes! Oh Gott! Gott, wie schlimm ist das hier eigentlich? Wo muss ich jetzt hin? Also, und was hier passiert, habe ich auch absolut keine Ahnung. Ich rutsche jetzt mal einfach langsam hier runter. Da rüber. Rutsche runter. Ja. Ja. Nein!